Ganze 14 Jahre haben wir müssen warten auf eine Fortsetzung von Jurassic Park. Jetzt ist mit Jurassic World endlich eine Fortsetzung von dieser wunderschönen, wunderbaren Filmreihe ins Kino gekommen. Ob sich der Film lohnt zum Schauen, wir sagen es euch jetzt. Der Film spielt ein paar Jahrzehnte nach dem ersten Teil von Jurassic Park und das Mal haben wir endlich einen öffentlich zugänglichen, fertigen Dinosaurierpark, nämlich eben den Jurassic World. Allerdings verliert der Dinosaurierpark langsam an seinen Zuschauerzahlen, weil die Leute sind halt nicht mehr so interessiert an Dinosaurier. Also muss etwas Neues an und das ist ein genetisch manipulierter Hybrid-Dinosaurier. Heisst ein Dinosaurier, der im Labor zusammengemixt worden ist. Allerdings, wie könnte es anders passieren? Bricht der Dino aus und es geht eine höllische Jagd los. Und alle sterben, das stimmt nicht. Das stimmt gar nicht. Also ich bin ja nicht der Resident Jurassic Park Fan da unter uns. Ich habe den ersten Film gesehen, letzte Woche. Aber mir hat der Film recht gut gefallen. Ich habe ihn sehr unterhaltsam gefunden. Das hat da unterschiedliche Sachen gelegen. Einerseits habe ich den Cast eigentlich recht gut gefunden. Der Chris Pratt in der Hauptrolle ist gut. Er ist einfach ein sympathischer Typ. Und auch sonst habe ich die Leute eigentlich gut gefunden. Der Bryce Dallas Howard, das ist die rothaarige Frau, die so ein bisschen mit ihm durchs Zeug durchzieht. Sie hat wahrscheinlich am meisten Entwicklung. Am Anfang ist sie so ein bisschen das blöde Finanzbäri, wo allen irgendwie auf den Säckel geht. Und am Schluss ist sie so die taffe Frau, die auf höchster Ruhe an einem T-Rex davor rennt. Aber egal. Es ist auch gut, Vincent D'Onofrio mal wieder zu sehen. Er hat jetzt relativ lange nicht mehr so viel gemacht. Und er ist gut. Seine Plotline gefällt dir, glaube ich, nicht so, aber auf das können wir nachher sprechen. Genau. Also den Cast habe ich gut gefunden. Und sehr wichtig, die Kinder haben mich nicht genervt. Es ist ja immer wieder ein bisschen schwierig, heutzutage gute Kinderschauspieler zu finden. Ich finde vor allem den Jünger, ihn habe ich extrem sympathisch und herzig gefunden. Der ältere Bruder hat mich zum Teil ein bisschen genervt, weil er ist eigentlich nur da gewesen, um irgendwie 3-mal im Film schöne Frauen anzuschauen. Ständig hat es irgendwelche lange Close-ups auf seine Visage gegeben, als wäre er so der Pretty Boy, obwohl das, also, lassen wir es. Seine Rolle hat mir weniger gut gefallen, aber ja, ist nicht so schlimm gewesen. Yeah. Ich bin ja sozusagen so etwas wie ein richtiger Fanboy von Jurassic Park. Das ist einer meiner absoluten Lieblingsfilme, vor allem der erste Teil von Jurassic Park. Wieso? Ganz einfach, weil die Dinosaurier jetzt so überzeugend sind. Vor allem dadurch, dass sie halt hauptsächlich auf animatorische Dinosaurier gesetzt haben. Das heisst, Roboter-Dinosaurier sind nur sehr wenig CGI-Aufnahmen gemacht worden. Und die Roboter-Dinosaurier, die sie dort benutzt haben, sind dermaßen glaubhaft und dermaßen realistisch in Szene gesetzt, dass man wirklich meint, die Dinosaurier sind dort in dem Film gewesen. Und das ist eben auch cool, weil die Schauspieler haben eben auch etwas gehabt, wo sie haben können anschauen, wo ihnen auch wirklich Angst gemacht hat. Ich meine, wenn du da stehst und du hast einen 7-8 Meter grossen Dinosaurier vor dir, der dich wirklich anschaut, der dich anbrillt, dann hast du als Schauspieler auch mehr Möglichkeiten, um wirklich Angst zu spielen. Und der erste Teil hat so viel Wow-Effekt gehabt, so viel Wow-Moment. Das erste Mal, wo man den Dinosaurier sieht, den Brachiosaurus, wo sie mit dem Jeep anfahren und der Dr. Grant dreht seinen Kopf und sieht den Dinosaurier zum ersten Mal, den Moment! Und die Musik von John Williams, das ist so Sachen, die bleiben einem das Leben lang. Der 4. Teil hat mir deshalb so gut gefallen, weil sie wirklich sehr viel Wert darauf gesetzt haben, am ersten Teil irgendwie näher kommen. Den Chris Pratt habe ich auch sehr gut gefunden in seiner Rolle, obwohl ich gefunden habe, er hätte ein bisschen mehr Tiefe können haben. Aber sonst hat er wirklich alles gemacht, was er wahrscheinlich hätte können machen mit dieser Figur. Die einzige föhrige Figur, die ich gefunden habe, ist die vom, sag mir den Namen. Vincent D'Onofrio. Genau. Ich habe nicht gefunden, dass er schlecht gespielt hat. Er hat seine Rolle sehr gut gespielt. Allerdings habe ich gefunden, dass seine Rolle hätte man komplett weglassen können und der Film hätte genau gleich funktioniert. Was ich jetzt im Vergleich, eigentlich ist es fast unfair, den zum ersten Teil zu vergleichen, weil der Jurassic Park, der erste, ist wirklich ein ikonischer Film, wo man liebt und gar nicht gross kann übertreffen, aber ich mache es jetzt gleich. Der erste Teil hat einfach einen gewissen Charme gehabt. Der hat einfach, ich weiss nicht, es sind nicht so ein Haufen Figuren gewesen, es sind nicht so ein Haufen Plotlines gewesen, es war eine simple Story gewesen, und zwar sind das die Leute, die von diesen Dinosauriern mit abhauen, und beim Jurassic World haben sie so viel Zeug noch verweben in das Zusammenplatz. Ja, das habe ich nicht so gut gefunden, hat mir nicht so gefallen, und auch der erste Teil war wirklich spannend gewesen. Ich habe das einen mega spannenden Film gefunden und ich habe ihn relativ gut in Erinnerung. Und der jetzt überhaupt nicht, der hat mich nicht wirklich spannend gedacht. Die Action-Szenen mit den Dinosauriern und so, die sind wirklich cool gewesen. Solange die Dinosaurier auf dem Bildschirm bzw. auf der Leinwand waren, ist er gut.
man hat es vielleicht erahnen, mir hat der Film eigentlich gut gefallen. Er ist unterhaltsam, solange Dinos auf der Leinwand sind. Sobald dann Menschen kommen, ist es so ein bisschen, aber der Film ist unterhaltsam, ist einfach halt viel Hollywood gekostet, aber er ist gut und man kann ihn gut schauen. Für mich als grosser Fan von den ersten 2 Jurassic Park-Filmen, der dritte Teil ist ein bisschen... Ne? Shit! Ich habe den Film wirklich sehr unterhaltsam gefunden. Ich muss sagen, ich bin unglaublich positiv überrascht von dem, was ich vom Trailer gesehen habe. Ich bin beim Trailer sehr skeptisch gewesen, aber ich muss sagen, der Film ist sehr unterhaltsam. Er ist in keinster Weise so originell oder so gut wie der erste Teil, aber das muss er auch nicht. Der Film ist ein Sommer-Blockbuster-Film. Er möchte nichts anderes als unterhalten. Es geht um Action in erster Linie. Es gibt sehr viele Dinos, die man sieht. Es gibt sehr viel Action. Es gibt auch recht viel Humor. Und ich denke, jeder, der auf leichte Kost aus ist, wird total zufrieden sein mit dem Film. Ja, wie immer, danke vielmals, dass ihr das Video angeschaut habt. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Habt ihr Jurassic World schon gesehen? Was habt ihr davon gehalten? Habt ihr ihn cool gefunden oder nicht? Dann ist das so hin und her, bist du behindert. Ich muss es witzig. So. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann könnt ihr das doch abonnieren. Wenn es euch nicht so gefallen hat, dann könnt ihr das doch gleich abonnieren und wir sehen euch beim nächsten Mal. Ganze $512 Millionen hat der Film die meisten Szenen mit den Dinos, das sind alles echte Dinos gewesen, also echte... Erahnen, mir hat der gut eigentlich Film. Ja. Egal, was ich jetzt gesagt habe, lassen wir weg.